Hallo, in diesem Screencast möchte ich kurz erläutern, wie man es schafft, dass alle laufenden Anwendungen, also Fenster, oben im Panel angezeigt werden. Momentan wird er ja nur Firefox angezeigt, obwohl auch noch ein Terminal und der Dateimanager läuft. Oder unten in einem zusätzlichen Panel. Da helfen einem die sogenannten Shell Extensions zu finden auf der Seite extensions.gnome.org. Die eine Erweiterung heißt Window List, das ist die Nummer 25. Und um die zu installieren, klickt man hier einfach auf den Knopf, sodass ein On erscheint. Dann wartet man ein bisschen und dann bestätigt man mit Installieren. Okay, und schon werden alle Anwendungen, die laufen, angezeigt. Okay. Dann gibt es noch die Anwendung Free Prairie Button Panel. Das ist die Nummer 3. So wird zusätzlich unten ein Panel installiert, wo die Anwendungen angezeigt werden. Und ebenfalls werden noch die Arbeitsflächen angezeigt, zwischen die man dann hin und her schalten kann. Und zum Schluss noch die letzte Erweiterung. Das ist die Nummer 4. Die heißt FreePerry Panel Favoriten. Und da die gleiche Prozedur. Auf Off schalten, sodass ein On erscheint, dann installieren. Und bei dieser Erweiterung werden alle Favoriten ebenfalls oben im Panel angezeigt, die hier auf der Seite zu sehen sind, also im sogenannten Dash, so dass man nicht immer hier oben in die Ecke gehen muss, um dann einen Favoriten zu starten. So kann man das gleich von hier aus tun. Ciao und viel Glück!